Verfolgung ist unterwegs für Los Santos. Verfolgung eines Lamborghini. DLC aktiviert. An alle Einheiten. Kommunikation gestört. Verdächtiger hat mich gerammt. Zentrale Sittengenehmigung für EMP-Einsatz. Okay, der Helikopter ist frei für euch. Jeden Augenblick über euch auftauchen. Achtung, Verfolgeeinheiten. Sucht Unterstützung im Anflug. Waffensysteme ausgefallen. Verdächtiger benutzt einen Steuersender. Hier ist die Zielwagen festgestellt. Ausweichmanöver einleiten. Verdächtiger hat Nagelband umfahren. Alle Einheiten, wir messen eine Meldung. Tech. Modernste Automobiltechnologie für den Zubehörmarkt. Mit einem hochdruckgeladenen Teilchenkompressionsgenerator wird ein elektromagnetischer Impuls, der Militärstandards entspricht, zweimal schneller abgefeuert als mit der bisher eingesetzten Technologie.
Aufsatzbereich. Verdächtiger hat das Fahrzeug umfahren. Wiederholt Verdächtiger ist dem Ladeband entkommen. Verfolgung fortsetzt. Alle Einheiten aufgepasst. Ich setze ihn außer Gefecht. Verdächtiger fährt extrem aggressiv. Wir müssen das hier jetzt beenden. Verdächtiger hat einen Unfall. Wiederhole. Verdächtiger hat einen Unfall. Zentrale. Bitte um Genügen. Wir haben Einheiten verloren. Schickt den Rettungsdienst. Abschleppwagen ist unterwegs. Kümmere mich um mehrere zu schnelle Fahrzeuge. Benötige Verstärkung. Verdächtiger hat versucht, mich von der Straße zu bringen. Kontakt. Verdächtiger setzt sich zur Wehr. Ich brauche einen anderen Wagen. Einheit ausgefallen. Alle Einheiten Straßensperre außer Gefecht gesetzt. Seht ihr das? Der Typ richtet jede Menge Schaden an. Einheit ausgefallen. Wiederhole. Einheit ausgefallen. Ladeband hat das Fahrzeug nicht abgebrochen. Alle Einheiten Straßensperre besprochen. Verdächtiger weiter auf der Flucht. Mein Wagen ist fertig.
Hudson Tech. Modernste Automobiltechnologie für den Zubehörmarkt. Wir präsentieren Garage, unseren bislang leistungsstärksten Störsender. Das Gerät bietet einen digitalen Funkfrequenzspeicher und eine Direktverbindung zu unserer ständig aktualisierten Datenbank von Verkehrspolizeifrequenzen. Garage ist jederzeit einsatzbereit, wenn es um völlige Diskretion geht.